schöne Erlebnisse, tolle Fortschritte, schwierige Ereignisse, traurige Tage. Das Jahr 2023 geht zu Ende. Für Polizei, Feuerwehr und Hilfsorganisationen wieder ein anstrengendes Jahr. Die Angriffe auf Menschen, die helfen wollen und sollen, etwas, das ich nie verstehen werde, erreichte mit Ratingen einen tragischen Höhepunkt. Zu viele Menschen werden aggressiver. Zu viele Bürgerinnen und Bürger verlieren das Vertrauen in unseren Staat. Verstehen kann ich auch das nicht. Denn Deutschland gehört zu den wenigen wirklichen Demokratien dieser Welt. Uns geht es trotz aller Probleme gut. Viele Menschen würden gerne so leben wie wir. Das Innenministerium, unser Geschäftsbereich, ist besonders gefordert, das Vertrauen in unseren Staat, unsere Art des Zusammenlebens wieder aufzubauen. Und wir haben im vergangenen Jahr gemeinsam schon einiges geschafft. Aber es gibt auch noch viel zu tun. Jeder Tag, jede Stunde im Dienste unserer Sache ist wertvoll. Ihre Arbeit ist wertvoll. Das ist nicht immer einfach, fordert viel von Ihnen, ich weiß. Umso mehr sage ich Ihnen Danke dafür. Noch nie habe ich ein solches Verantwortungsbewusstsein gespürt, so viel Bereitschaft zum Mitmachen erlebt, wie in den letzten Jahren hier im Innenministerium, bei der Polizei, bei allen Mitgliedern der Blaulichtfamilie und den Bezirksregionen. Es fühlt sich gut an, vor neuen Aufgaben zu stehen, an einem wichtigen Projekt mitzuarbeiten. Einfach kann jeder. Sie können und leisten mehr. Schöpfen Sie Kraft über Weihnachten. Feiern Sie den Übergang ins neue Jahr. Jede Stunde, jeder Tag, jede Woche, jeder Monat, ja, jedes neue Jahr bringt neue Anstrengungen, bedeutet Belastung. Aber vor allem ist dieser Einsatz gleichzeitig ein wichtiger Baustein für eine Verbesserung der Zustände in unserer Gesellschaft. Ohne Sie wäre es düster in diesem Land. Ich wünsche Ihnen frohe Weihnachten, ein gesundes, ein zufriedenes, ein wunderschönes Jahr 24. Und passen Sie immer gut auf sich auf. Und hören Sie noch mal rein, da kommt jetzt ein tolles Musikstück vom Landespolizeiorchester. Sure.